So, da sind wir wieder zu einer neuen Aufnahmesession. Ich muss gerade schnell ein bisschen den Ton lauter stellen. Ist schon auf 100. Okay. Dann wartet schnell. So, jetzt müsste es besser sein mit dem Ton. Ich weiß nicht, ob man es gehört hat, aber bei uns saugt jemand Staubsauger. Genau, okay. Jemand saugt Staubsauger bei uns. Auch, dass ihr es wisst. Und darum habe ich die Tür zugemacht. Ist gut. Super. Das müsste man eigentlich. Ja, okay, wir pflanzen zuerst noch Bambus an. Habe ich gerade Lust. So, und der Bambus eben kann man nur an Wasser abpflanzen. Ja. Das hat er besonders gern. Wieso brauchen wir viel Bambus? Wir wollen ja nachher ein bisschen umreisen. Und dann brauchen wir viele Karten dazu. Ja. So aus dem Grund etwa. So. Hopp, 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 hopp. Den behalten wir. Jetzt haben wir einen Hühnerstall wollen bauen. Einen Hühnerstall. Aber wo bauen wir den? Machen wir den da so? Oder da? Erde haben wir noch. Ja. Ja gut. Und die Musik ist wieder weg. Okay. Jetzt bauen wir doch den so ein bisschen. Ja. So. Ja. Super. Ja. Und das da. Eisen. Nein, das ist zu tief unten. Okay. Ich glaube, das da machen wir zu. Ich habe keine Lust, da immer runterzugehen, weil ich bin immer so ein Kandidat, der neu mit runtergeht und dann elendig stirbt. Nicht wegen Monster. Nein. Wegen, ja, Fallsachen. So. Hühnerstall, Hühnerstall. Das ist jetzt gescheit gewesen, so, genau. Dann machen wir es doch lieber so da durch. So. Tadum, tadum. Ja, eben, wir werden uns einen kleinen Bauernhof zulegen. Mit allen Tieren. Da haben wir immer schön eben Fleisch, Leder. Auch für die Kühe nicht, die nerven. Die mühen die ganze Zeit. So, und da komme ich noch durch. Super, super. Kein Creeper gewesen, nein. Unser erste Weizen ist gerade fertig, sehe ich. Ist auch nicht schlecht. Und es wird gerade Nacht. Wenn mich nicht alles täuscht. Und aus irgendeinem Grund sind die Setzlinge da schwerer geworden zum bekommen. Aus irgendeinem Grund. Jetzt muss ich gerade noch mal einen neuen holen. Also, das regt ein bisschen auf. Früher hat man immer so zwei bekommen, wenn man so einen abgepflanzt hat. Und jetzt, ich weiß es nicht, was da geändert haben. Aber es soll sich echt bitte wieder zurück machen. Jetzt bei dem jetzt. Einen. Nicht mehr. Das ist seltsam einfach. Aber ist egal jetzt. Wir gehen. Nun, ja, ich kann nur nachts schlafen. Ja, ich weiß. So. Äpfel haben wir. Das, wenn wir es da. So. Und dann nehmen wir mal die Eier mit am nächsten Morgen. Au. Die Eier. Da haben wir nichts mehr. 9 Eier. Das sollte schon ein paar Hühner geben. Etwas wollte ich doch auch noch mitnehmen. Nein, machen wollte ich noch etwas machen. Es trifft sich gerade gut, dass wir da noch ein bisschen Holzblöcke haben. Und da brauchen wir auch noch ein bisschen. So. Wie ist jetzt das gegangen? Ich glaube so, ja. Fenster auf Englisch oder Zauntor auf Deutsch. Sonst haben die blöden Hühner wieder das Gefühl, sie müssen einfach rausgumpen und irgendwo da runterfallen und dann haben wir wieder Evil Chickens. In den Höhlen kann ich jetzt da durch. Ich sag nichts. Ich heb meine Klappe und renn raus. Aber so etwa habe ich es gemeint mit den Hühnern. Ich glaube, das tut ihnen auch nicht so gut, wenn sie mit ihren Popöli, ja, einfach so in eine Schlucht runterfallen, oder? Dann muss ich das ändern da mit dem Weg. Das ist nicht so ideal. So, geh weg. Gut, dann gehst du auch weg. Dann gehst du weg. Dann machen wir es halt da. So, können wir auch machen. Die Hauptsache, es funktioniert nachher. So. Ja. Müsste gehen. Jetzt, ja, ich komme durch, super. Schaufeln habe ich noch, super. Kann ich doch ein bisschen so Holz. Nein, ich wollte das nicht machen. Okay. Ich glaube, das war eine scheiß Idee gewesen, dort den Stall zu bauen. Einmal, wirklich. Gut, dann haben wir halt mit dem Holz etwas anderes vor. Wir gehen raus und rühren jetzt einfach Eier rein. Wir sind Randalierer. Und haben nichts bekommen. Ah, ist egal, dann warten wir halt. Bis die Hühner da von unserer Nachbarschaft das Gefühl haben, sie müssen ein bisschen Eier legen. Legen Eier. So. Die Hauptsache, wir haben auch mal so ein Gebiet umzäunt. Da kann man nie genug haben, umzäunte Gebiete in der Nachbarschaft. Ha. Nein, nein. So. Der Wald da wächst prächtig. Dort unten hat es nochmal so ein Huhn. Ist das schon gewachsen da? Nicht wirklich. Okay. Dann haben wir einen Keller bauen, stimmt. Dann brauche ich aber zuerst ein bisschen Eisen dazu. Zwei Stickies. Ich wollte natürlich ein bisschen schnellere schaufeln als die Steinschaufeln. Ist doch klar, oder? Gut, das Schwert können wir wieder da hin tun, die Schaufel da, so. Das können wir auch da hin tun, so. Wie machen wir den Keller?